Nest. Doch für mich Licht, mir ist jedes Mittel recht. Rein aufziehen. Weisst, scheiss mir über das Nest ab, für mich das Licht, mir ist jedes Mittel recht. Mach mich immer fertig. Ja, wir haben allgemein viel mehr in dieser Unplugged-Arbeit, wir haben so mit rhythmischen Sachen angefangen zu arbeiten. Wir haben viel, viele Sachen eher in die lateinamerikanische oder afrikanische Welt zügeln, mit feinen Andeutungen. So. Und Treibgut hat tatsächlich nachher auch so eine, fast ja, einfach so eine lateinamerikanische Leichtigkeit bekommen. Ich hatte extrem Freude an dieser Version. Es ist fast ein bisschen harmlos. Aber es ist ja in diesem Text innen auch. Das ist so, dass quasi das Merci sagen für die Liebe, die man hat bekommen. Und ja, das fein tänzelnde Element, das hat mir extrem gefallen. Vielleicht eben auch ein bisschen harmlos. Aber es war irgendwie genau das gewesen, was sich so hat rausgeschaut und man das Gefühl hatte, da sind wir irgendwie wahnsinnig nah. Ist auch einer von denen, der für mich am zweiten Abend schwierig war, ein bisschen zum Performen, weil eben meine Tochter dort hier war. Und meine erste Ehefrau, oder, die 13 Jahre lang nicht ist an ein Patent Ochsner Konzert gekommen und das erste Mal jetzt irgendwie wieder möglich war. Und das hat mich schon sehr berührt. Und die beiden Frauen sind nebendran gehockt und ich habe sie natürlich immer gesehen. Und ja, es ist nicht ganz so ein einfacher Moment, oder? Es hat ja, ist ja so bedeutungsschwanger natürlich, aber hure schön, ich habe mich total gefreut. Auch das, ein Moment, wo ich habe mich innerhalb von diesem Projekt mit ganz vielen Sachen auch versöhnt oder es hat sich so, ja, viel eben abgerundet. Das ist irgendwie, viel hat sich wieder zusammengeführt. Allein wegen dem ist es ein super Projekt gewesen. Du kannst kommen, du kannst gehen, du kannst alles von mir haben, du kannst dich auf mich verlassen, ich bin immer für dich da.